Ja, schau mal da drin. So, das machst du richtig toll, muss ich ehrlich sagen. Immer feine machst du, Junge. Richtig toll. Also Luftfrocknerpatrone wird nur mit der Hand befestigt, ohne Filterband. So. Ja, schön machst du das. Nur mit der Hand. Sie Datum direkt aufschreiben. Mit meinem nächsten Mal nicht so länger suchen. Junge, also geil, hast du richtig toll gemacht.